Die Dinger werden nicht brennen. Ist schon drüber glatt. Warum nicht? Wenn der Loglauf jetzt schneller weggeht, brennen die Teile auch. Ich glaube, es gibt einen größeren Brandfleck. Oh shit. Oh shit. Okay, Simon. Ja, gib mir voll schön. Das Holz brennt, aber das Gift nicht. Mach jetzt auch, Nicht Obi! Er dreht schon wieder aus. Er dreht aus. Oh ja, Wieder aufmachen. es ist ja gar kein Brandfleck. wahrscheinlich. Die kleine Sebi in den Arsch und Schau mal da unten, da Die können da brennen einfach mehr. Ich hab sie gesagt, die brennen nicht, weil die nass sind, ja Arschlöcher. Ja, das ist... Vielleicht kommen sie noch. Ja, geil. Ja, jetzt kommt's. Alter, das brennt ja lang, Alter. Kann ja 30 Lagerfeuerlieder spielen, Alter. Feuer, sing das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-R-E-I-D. Und der Sieg geht auch viel schneller, denn das dann wird es so mit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam. L-A-G-R-E-I-D. Lass dir das essen. Das ist ein Freund, ja, Hey, du kleine Erotikfresse. Schimpf mir das an. Boah! Jetzt hast du es auch. Ja, weil nichts kommt. Was für Spirit muss drauf sein? Ja. Der macht mal wieder so allein. Ja! Wieder Boden holen. Alter. Ja, genau, Boden so. Wäre doch klar. Bam, Alter! Ja, am Boden so, Ja, warte auf. Schreiber! Hey, der Papier, Schreiber mit Nagellack 4A mit Feuer. Ja, Gott, ich hab 4A Roxy. Ja, 4 ab. Das geht nicht aus. Wieso soll ich das? Ja, Marc, komm.